Schönen guten Abend miteinander. Spread Detox, neue Mission heute Abend. Und explosiv am Start wie immer. Hoi zusammen. Saluti. So, was haben wir heute vor? Ja, heute gehen wir Dinosaurier-Ausgrabungen machen. Oh, Oh, wir haben eher Ausdünstungen gehabt. Scheiße, der hat, ich glaube, etwas Falsches gefressen. Oh, leck. Hä? Ja gut, Nicht schön. du, es stinkt ein bisschen nach Dinosaurier-Scheiße. Wir müssen weg von da. Schön, man denkt, Hotdog ist nicht gut für Saurier. Oh, jetzt hat es ihm die Fresse auch noch verjagt. Ja, ich denke, da gehen wir nicht essen. Ich schaue ihm da mal rektal hinten rein. Ist nicht gut. Hat noch Hämorrhoiden. Etwas verblasen. Hat Hämorrhoiden. Der Dino Bacio. Dino Bacio. So. Ja, was machen wir an dem sonnigen Montagvormittag? Ja. Wie wär's mit einem Tschöppli? Das ist gar Das keine wäre schlechte sehr Idee. gut. Wenn genug rumblödelt, das gilt wieder mal der Ernst vom Leben. Morgen. Oh. Miteinander. Hä? Das ist nicht der Ernst vom Leben, sondern der Ernst von der... Ja, dann Schulti, du kennst doch wieder mal so 70er-Missionen ausgraben. Ja. Okay, der Dino geht ja anders in die Luft. Nur wegen dem Hotdog. Samt dem Schulti. Ja, schon. Der hat noch nachbrennen können. Ah. So. Ja gut, dann sorge ich mal für ein Tschöppli. Hä? Ist aber ganz gut. Jobs Hoste, Rockwell, Mission. Keine Schleichwerbung. Ja. Darf ich jetzt nicht sagen, EA Sports. EA Sports. Das ist ein Game. Das ist ein Game. Oh wow. Das Tschöppli ist noch schwierig zu finden. Irgendjemand scheißt auf mich. Ein Feuerwehrmann. bisschen. Der Tiger. Aha, ja. Sag etwas. Ah, schau, der Knot. Der Knot ist auf dem Silo. Ist geil da oben. Hoffentlich haut sie das nicht um den Grind. Hey, nein, ich habe nur Verteidiger und die haben wir schon gemacht. Das ist zwei Player. Hm, da geht das gleich nicht. Was ist denn die, die wir letztes Mal angespielt haben? Ich glaube, Ja, letztes Mal war sie ja nicht gewesen. kannst du nicht irgendwo letzte Mission oder irgend so etwas? Mission. Entweder komme ich keinen Stern über oder ich habe den Hut ausgeschaltet. Der Hut. Ja, da ist der Hut ausgeschaltet. Aha, schade. Ich habe schon gedacht, sie hätten die Schmiersituation zu verbessern. Aha. Ist wohl nicht. Hut an. Ah Mist, jetzt habe ich mein Auto wieder nicht mehr. Oh, drei Sterne. Sehr schade. Ja, und Sieht schlecht da, aus. die Hurenkacke. Ja, nur, wir haben ja noch andere, gell? Mhm. Ich weiss einfach nicht welche, aber Ja, also ich habe Problem. vielleicht auch noch eine. Der andere spawnt und geht gerade in Ohnmacht. Ah, das ist wieder... Hat dann jemand im Griff, welche das wir schon gemacht haben und so? Wieso bist du jetzt Ja. rausgegangen? Oh. Schau mal. So eine flotte Liste. Kann ich keinen Polizeiheli klauen? Hello. Hm? Can I help? Kann ich keinen Polizeiheli klauen? I will be in touch. Nein. Das ist nämlich gelandet Bis jetzt. Aha. Na dann könntest du es vielleicht schaffen, wenn er noch da. läuft. Ja, es ist nicht gegangen, aber ich kann jetzt dem Pilot wollen die Birne wegblasen, aber er hat es mir, glaube ich, angemerkt, dass ich etwas vorhabe. Und ist davon geflogen? Ja. Ja, dann versuche ich den Dinosaurier mal zu besteigen. Ah, da hat's noch. Da hat's Wir klauen die Diebe haben wir schon gemacht. He? noch. Ja. Streit um Crystal 3. 40er. Spreiti-Fistel. Ja, hat denn jemand die Liste zur Hand? Ja, ich bin da gerade am Schauen. Aha, so. Keine Harmonie, die haben wir schon bis zum Vergasen. Bis zum Dinosaurierfurz haben wir die gespielt. Meth-Bötchen haben wir auch schon gemacht. Es wird langsam schwierig, ja, mit diesen Jobs. Ja, aber sonst schicken sie immer so altes Zeug und jetzt nur noch die, die wir damals gesucht haben. Ja, aber jetzt müssten ja alle rum sein, he? Von Rockstar erstellt. Missionen. Wir Das könnte What do you neu need sein. exactly? Quad Cloud, der tönt verdammt geil, he? I'll send one your way. Wobei, nein, Ja, das ich ist. starte sonst die mal. Welcher? Streit um Crystal 3. Ah ja, Breitenfistel. Ist das eine Mission? Ein Job für einen Titan, den haben wir, glaub, haben wir den aufgenommen? Ja, den haben wir aufgenommen. Ja. Ja, ich starte sonst. Ist das dann eine Ja. Mission, Schulti? Weißt du eine, wo. Also es ist keine von dieser Liste, Eins aber bis 4, ja. das ist schon lustig. Ah, okay. Und Der von, ist nicht auf der Liste drauf. Oder heisst der echt anders? Nein, ja, dann ist es das eine, wo, weißt du, wo Team ist in dem Fall. Ist ein Team, ich glaube Weißt du, nicht. wie ich meine? Einer, wo nie per SMS kommt, sondern wo von der Karte kannst picken. Die sind doch immer teambasierend. Ich glaube, aber da innen sind schon noch Missionen. Nein, weil der Ding ist gibt ja doch- dort drin zum Beispiel, der Topfan und das Zeug. Nein, ich glaube nicht. Nicht? Es gibt noch Versus oder so irgendetwas, dort sind die drin. Aha, okay. Ja, Reich dann, in, Nehmen wir den mal. Ich weiß nicht, ob der neu ist. ja, dann schauen wir mal. Was ist Reich in Richmond? Ist das echt einer vom Valentines Update? Das ist glaube ich alt. Ja, nein, machst du mal. Das ist mein Level 5 Reich in Richmond. Nein, okay. Gefährlich. Ah ja. Ja, dann schauen wir mal. Ne? Letzter Heli. Ja. Schauen wir mal. Schauen wir mal, schauen wir mal. What do you need? Hast du schon was geschickt? Absolutely. I will be in touch. Rex Diner, Free Coffee, das ist aber ein faires Angebot. So, Streit um Crystal. Hey, wieso ich jetzt den nicht mehr? Sagt man Chris irgendwie? Maradona. Streit um Crystal. Hast du jetzt Ah, nicht nein. einen anderen Namen gesagt vorher? Aha. Scheiße. Streit um Crystal 3. Doch, keine Ahnung, was das jetzt ist. Ich hab gemeint, wir hätten ihn schon mal gemacht. Also, Bei mir war er wieder mal abgehökelt gewesen. Also ich meine, ich hätte ihn schon mal gemacht. 1, 2 und 3. Gibt's ja da. Aha. Als Wertung 3 ist kommt null. mir auch bekannt vor, aber ich bin Aber nicht mehr sicher. Radikaltour ist es ja nicht, oder? Von dem gibt es eben auch 1, 2 und 3. Ja, nein, das ist etwas anderes. Oh. Ja, egal, du, wir machen alles. Radikalkur ist einfach vom Simeon. Wir sind nicht heikel, du. Wir machen den Drecksjob. Drecksjobs. So, also. Wo sind wir? Schützengraben. Ah, ja, jetzt kommt es mir wieder in Oh. den Sinn, welcher das ist. Ja, ich auch. Da sind schon alle, ja. Ich glaube, wir haben die mal gemacht, Thomas. ne? Ja, Also, hat hier ein Auto? mein Auto ist Die weiter sind weg. gerade da. Hat's dort Autos? Ah, die sind gerade dort. Aber ich gehe Die mal. sind gerade da hinter dem Berg. Die eine Gruppe. Es hat drei Gruppen. Da am Bergli. Wenn wir geschlossen. Oh nein, das sind. Scheiße. Ich laufe zu diesen Sieren an. Zusammen gut Grüezi sagen. Sie haben mir nichts gemacht. Vielleicht sind sie eben doch noch easy Sniper, drauf, oder? die Vagos. Aha, vielleicht musst du einfach immer lieb sein, ja, dann passiert vielleicht nichts. Oh, wenn wir mit denen Freundschaft schliessen. Gefahr. Nein! Oh. Oh, ich hätte mir gerade. Oh. Scheißen! Ja, das war nicht so gescheit gewesen. Sniper von weiter weg. Ciao. Sind ein bisschen. Gesehen, oder? So. Wow. Danke. Ah, du kannst ja auch. Oh, jetzt habe ich aber einen. Ah, nein. Nicht sehen. Ist das Artilleriebeschuss gewesen? Artillery. Kommen die von da hinten an? Hm. Ja, jetzt hast du einen Wall, oder? Von denen? Ja, es hat Nein, es hat Ah, noch es hat noch. So drei linke. oder so. Die sehe ich aber nicht. Ah, ich rege mich auf. Und dann kommt der immer von da hinten. Wo ist denn der Schweinepriester? Nein, einer ist irgendwo. Ah nein, zwei. Ja, du, ich. Nein, jetzt sind alle, oder? Ja. Nein. Noch Aha. nicht ganz. Ja, hier ist noch einer hinter dem Stein. Marmor, Stein und Eisen bricht, aber unsere Vagos nicht. Wow. Er schießt da. Ah, verfistet. Ah, Double Fisting. No, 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 no. Jaco ist gestorben und muss wohl zuschauen. So spannend. Jawohl, ich muss ein Snackchen essen. Ja, ich auch, aber in real life. Ja. So, jetzt sind glaube ich alle, oder? Ja. Gut. Aber die anderen sind auch nicht weit, die sind gerade davor. Ja, machen die doch. Zuerst da schauen. Ich gehe jetzt ein Tee machen, du. Der Sniper von da. Ich treffe. So schlecht. Hm, sieht man keine Sau. Stecken sich noch. Sprites kommen, gehen sie in Deckung. So, Frontalangriff starten ist manchmal gescheiter. Ja, scheiße. Hey, wo sind die? Verstecken die sich auch? Oh. So, ich bin zurück mit deinem feinen Tee. Ja, Pröstli. Danke. Wie läuft's bei euch? Ja, wir sind flink wie Wiesel. Wir leben noch. Oh. Dann schaue ich euch noch ein bisschen Weasel-mässig zu. Marmor, Stone und Eisen breaks, aber unsere Leben. Right. Du bist alles und wir bleiben treu. Marmor, Oh. Stein und Brütsch breaks. Siegfried Hux Schipterit. in Höchstform. Der Wieso. Der Verdächtige wurde als Krimineller mit dem Straßennamen Knot identifiziert. So Strassen. ist es. Ich habe immer gesagt, du hast einen Strassennamen. Die Strassenköter. Die Drogenepidemie des Toilettenreinigers. Ah, das geht viel schnell. Da, der Verdächtige soll anscheinend mit der Crew Spirtit Tux unter einer Decke. Spirti. Spirgit. Ah, jetzt schiesst's mir an, die Weasel. So. Jo. Ja, haben ihr alle umgelegt? Ja, in dem Ein Camp. Grüppli hat's. Was ist das für ein elendes Hurenpuff da? Sind die weit weg? Schon ein Stück. Ja, nein. Schlaufen. Ja, nein, ist gut. Die sprengen wir in die Luft. Jo. Die Spreiten in die Luft. Das wird heikel. Schön, das ist aber eine Mördermission, ne? Das ist ein wütender Mob. Das ist wie eigentlich ein Nein, Überlebenskampf. Sniper. Gut. Haben ihr eigentlich im echten Leben auch schon gesnipert? Ja. Ja, ihr habt immer alles schon Die gemacht. treffen unglaublich. Ist fast tot. Jetzt gerade zuschauen. Der Globi-Ausgabe 2014. Ein Mörder, ein Fuck. Ja, jetzt ist er aber hässig, wenn er nicht mehr so geliebt wird wie früher. Warum hat er müssen zu der Waffe greifen? Genau. Modern Globbing. Der Globbing Mobbing. Das Globbing. Global Mobbing. Das Globbing betreiben. Ist mit dem Al Capone unterwegs. Ja, komm, wir haben's bald. Ich freue mich schon wieder aufs Rennen nachher. Du. Hey, Flugzeug. Ja. Brustabler. Prostata. Hure Siech. Wunderschön. Ist bereit, es klopft und tätscht es halt immer. Oh, Das ist natürlich so. schönes Feuerwerk. Schöne Kaktusse da. Oh, der Schild wackelt im Zeug um. Ah nein, das ist der Knochen. Ich glaube, das wäre es gewesen. Jo. Congratulations! Sprities. Oh, da hinten hat's auch noch eine Orange, hä? Oh, so, ja. Bestanden! Superba. 10.000. Oh, 2400. Das ist gut, dann bin ich bald mal Level 24. Binden, binden, binden. So, also jetzt, was haben wir da? Du bist nicht mehr dabei, hä? Ist Du hast auf Was? Beenden irgendwie ist bei uns gestanden. Was ist denn los heute? Ich weiss es nicht. Siehst du das? Nein, ist nur eins von zwei Stimmen. Ja, eben. Aha, Ja, gut. ich bin aber auch mal aussuchen da. Ja, nein, so ein Gack. Ja, Kannst sonst du kannst du ja uns beitreten? einladen dann, oder wir laden dich ein. Aha, Vespucci-Träume. Ich weiss jetzt aber nicht, ob ihr das schon habt. Hä? Sechs haben wir auch da gerade. Ja, haben wir noch nicht. Also Ah, ich noch dann mach ich den und lade euch ein. Hä? nicht. Aha. Gut. Nein, das haben wir wieder gefickt eingeschädelt. Schieß los. Ja. Wie würdet ihr auf einer Skala von 1 bis 10 die Mission bewerten? Ja. Ja. 7 bis 8. 5 bis 6. Ja, ist zwar viel Action, aber ein bisschen einfallslos. He? Die Abwechslung ist schon nicht so gross, aber Ja, wenigstens. mal ein bisschen ballern. Hauptsache Morden, oder? Genau. Ja, zur Abwechslung auch noch gut. Anstatt immer 10 Kilometer Auto fahren. Ja, schon. Und fliegen und mit BMX rumgumpeln. Eigentlich könnte man das PEGI 18 wieder rausnehmen, wenn wir eh niemanden mehr Ja, umbringen. Bei Filmen Ja. schon. Ja, also ich glaube, bei der letzten Mission ist kein Mensch ums Leben gekommen. Also bei der letzten Episode. Ja, Musst du gut, das ein paar musst du das Selbstmord. rein tun? Überhaupt? Ich habe es zur Sicherheit, dass uns niemand etwas anhängen kann. Oder? Aber ich Ja, weiß nicht, aber- ob es wirklich müsstest. Vielleicht hätten wir dann auch viel mehr. Ja, das ist Wieso schon musst du möglich, weil du musst angemeldet musst ja sein, dass du uns angemeldet kannst schauen kannst. Aber nachher sagen sie mir, degen irgendwie Minderjährige irgendwelches Gewaltmaterial zur Verfügung stellen. Ja gut. Ah ja, stimmt, wenn du zuerst mal drauf gehst und nicht abonnierst, dann. Yep. Und nachher sind wir nachher die Carlos von der Schweiz. Tuned oder nicht tuned? Nicht tuned. Nicht Nehmen wir alle den gleichen. Ja, Okay. könnten wir machen. Welchen? Der Felser. Stelzer? Felzer. Ja, das ist gut. Und zwar Ah, nehme ich okay. ihn in. Oh, wir müssen Gas geben, 10 Sekunden. He? Ich nehme ihn Schwarz. in Rot. Gut. Oh, das jetzt wird's Ja, spannend. Ich GTA. habe GTA gemacht, ja. Gut. Und ich habe heute den Sternschnupfen gesehen und ich habe mir gewünscht, dass ich wird gewinnen. Virtuell oder im echten Leben? Ja, beides nicht eigentlich, aber hat doch gut getan. So, Knoten und ich kann mal das Viertel wegschieben. Wieso bremst jetzt der? Der hat sicher vor mich abgeschissen. Aber ohne mich. Nein, so ein hure Maradona. Huren Arsch. Wie habe ich extra den nicht wollen überholen? Der Knoten hat mich reingeschupft. Und nachher hat es dich auch noch geputzt. Ja, Ja, ich kann dafür auch noch verwischen. ja, das hilft uns jetzt sehr. Du bist wieder meilenweit Ja, weg. du bist so blöd stehen geblieben, da bin ich... Ja, blöd stehen geblieben. Ich konnte doch nicht von dem in Gott Arsch geschissen verdammt. Ist das da gewesen? Das war ein Ah. verpasster Abzweiger gewesen. Ja. Willst du mich verarschen? Musst jetzt der herkommen? Aha. Hast du Gegenfahrerrichtung geschossen? Ah, das bedeutet, ich bin Erster. Das ist natürlich geil. Du bist nicht der Erste, oder? Sicher Aber nicht mehr schon. lange. Machen die noch Du ein bist Erster? Spektakel dort hinten. Ja klar. Aha. Ist gut. Tun dir ein bisschen etwas für die Zuschauer dort hinten? Immer gegen mich. Ja, genau. Immer Genau. Der, der immer gegen gewinnt. Kranken und Schwachen. Wer wird denn immer... Ich werde immer gemobbt. Wir nutzen das aus, wenn du angeschlagen bist. Ah, okay. Oh, schnellste Runde. Jetzt kommen wir aber hinten, die roten Punkte. Schon eine Runde. Hast du sicher aufholen rausgenommen? Nein, Ja, ist gell. drin. Ich bin ja kein Unmensch. Vor allem habe ich eh angenommen, dass ich immer hinten bin. Wäre es ja selbstmörderisch, wenn ich das wieder rausnehme. Ah, nein, schon wieder Unfall. Ehrlich. Ich fahre wieder so schlecht, aber... Nein! Nein, höre ich Hätte sehr ich gern. Hey, immer in dieser Scheisskreuzung fahre ich da drauf geradeaus. So geil, so geil, so geil. Hey, ich glaube, ein Von da an. historisches Rennen, hey. Das kommt schon. Hey, Gott verdammt nochmal! Muss der denn Weg stehen? Die anderen fahren auch wie die Weichen zum Teil. Nein, ey, das gibt's nicht. Es ist ein bisschen ein Scheisskarren da. Ich höre so viel Nein, ich finde sie so geil. Gott, Viel zu wenig so. Immer zu weit fahren da. Ey, und schon wieder. Ja, So, das war's. jetzt würde ich sagen, schiesse ich zum Spass noch jemand ab. Ein historischer Sieg. Jawohl, du. Das geniesst Das war ja noch ich falsch. richtig. Jawohl, Jaco hat gewonnen. Etwas für die Geschichtsbücher. Gratuliere! Ja, danke. Ich hoffe, das Mobbing nimmt jetzt ein Souverän. bisschen ab und ihr habt ein bisschen mehr Respekt vor meinem. Ist Ich der habe Verein nicht gehört, von wegen, wir haben die gewinnen lassen oder so. Oh. Natürlich schon ein bisschen im faden Beigeschmack, dass du extra noch umgekehrt bist und so, aber gewonnen ist Wie ist das gewonnen, jetzt? Habe ich jetzt nur $190 gewonnen? Schlussendlich. gell? Ich frage mich nicht, wie das geht. Wegen dem Wetten meinst du, Keine oder Ahnung. was? Ja, schon. Hey, keine Ahnung. Ist nie so klar irgendwie. Ich glaube es, ja. Ja, Jo! Ehrlich gewesen. Schön gewesen. Das wäre wieder das Ende von der Episode. Danke vielmals nochmal allen, die mich geglaubt haben, dass ich es irgendwann doch noch schaffe. Ja, Der Sieg ist für euch gratuliere. gewesen. Ja, merci. Schönen Abend. Tschüss. Schönen Abend. zusammen. Ciao zusammen.